Wenn der Wind stärker weht, fliegen die Wolken schneller. Vielleicht kommt der Wind aus den Wolken. Wirklich schön, wie Schnee im Sommer. Wenn er stark genug ist, lässt er Menschen in der Luft tanzen. Ich mag den Wind. Regenschirme mögen ihn nicht. Er macht aus Blättern einen fliegenden Zirkus. Der Wind ist überall. Mein Vater sagt, das Gas, mit dem unser Auto fährt, kommt vom Wind. Also fährt eigentlich der Wind unser Auto. Und er hat die Wind. Vielen Dank.